Hi, was ihr gerade im Hintergrund hört, ist ein brandneuer Sound für Western-Rollenspiele. Und ich zeige euch, wie ich den gebastelt habe. Es kommen fast nur Naturinstrumente drin vor, außer hohe Streicher und programmierte First Nation Drums. Dazu habe ich eine Gitarre improvisiert und die geht ungefähr so. Als nächstes eine Dobro mit Bottleneck und die Gitarre ist runtergestimmt auf Open D, also offenes D. Ein dicker Bass. Ein Kalimba. Und ein Cajon, da sitze ich gerade drauf. Und ein Banjo. Und was ich nicht einspielen konnte, habe ich ein Sample genommen. Das ist ein Didgeridoo. Sowas habe ich nämlich leider nicht. Vielen Dank noch an meine Patrons, die mich auf diese lustige Idee gebracht haben, mal so einen Song zu versuchen. Hat viel Spaß gemacht, alles oder fast alles alleine einzuspielen mit richtigen Instrumenten. Und ich finde, der Sound ist viel tiefer als so. Der Song heißt Gunslinger's Fate und wird demnächst auf allen möglichen Portalen und auf YouTube erscheinen. Also schaut mal rein bei Spotify, bei Apple Music und so weiter und so fort. Bis dann, macht's gut, euer Martin. Das Ganze habe ich aufgenommen mit einem U187 von Bock von Universal Audio. Der Sound vom Mikrofon geht immer erst in meinen Tegler Audio Varitube Recording Channel und dann in meine Apollo X Soundkarte. Ich habe folgende Instrumente benutzt: einen Yamaha 5-Seiter Bass, meine sehr, sehr alte und total verranzte Santa Cruz Akustikgitarre, eine Gretsch Resonator-Gitarre, auch Dobro, super schönes Ding, ein altes Framus 5-Seiter Banjo, die Kalimba meiner Kinder, haben sie mir freundlicherweise geliehen. Aus dem Urlaub habe ich mir so eine Klapperschlange mitgebracht von dem Johannesbrotbaum. Ich sitze gerade drauf. Ihr könnt es nicht sehen, aber ihr habt es gerade gesehen, mein Schlagwerk Cajon.